Von meinem Haus kann ich das Meer sehen. Bei uns ist das nämlich so: Haus, Straße, Fels mit Gestrüpp, Meer. Und nach hier und nach da breitet sich die Stadt aus. Mein Vater ist Bergmann und arbeitet im Kohlebergwerk, tief drunten unter dem Meer. Das ist immer so. Wenn ich aufwache, sehe ich von meinem Fenster aus immer gleich das Meer. Und ich weiß, dass mein Vater bereits tief drunten unter dem Meer ist und nach Kohle graben. Wenn ich am Morgen rausgehe, dann ist immer so. Ich stürme durch die Haustür, klingel bei meinem Freund und wir gehen zusammen zum alten Spielplatz. Da findet man zwei Schaukeln. Weit draußen auf dem Meer haben die Wellen weiße Kronen. Und tief drunten unter dem Meer gräbt mein Vater nach Kohle. Wenn ich am Mittag nach Hause komme, dann ist das immer so. Meine Mutter hat ein dickes Wurstbrot für mich und auf dem Tisch steht ein großes Glas Milch. Ich trinke die Milch hastig aus und füttere mich durch einen Bergmoorhuben. Sie schickt mich mit einer Liste zum Einkaufen. Bis zum Laden an der Hauptstraße ist es nicht weit. Obwohl ich herumtrudle, bin ich sofort da. Wie hell die Sonne heute scheint, die Wellen glitzern. Und tief drunten unter dem Meer gräbt mein Vater nach Kohle. Am Nachmittag ist es dann immer so. Ich gehe zum Friedhof, um meinen GV zu besuchen, den Vater meines Vaters. Er war auch Bergmann. Die Luft riecht nach Salz. Ich kann es auf der Zunge schmecken. Großvater hat immer gesagt, wenn ich mal tot bin, will ich einen Blick aufs Meer haben. Ich habe lange genug unter Tage geschuftet. Heute ist das Meer still und ruhig. Und tief drunten unter dem Meer gräbt mein Vater nach Kohle. Am Abend ist es dann immer so. Mein Vater kommt von der Arbeit nach Hause. Sein Gesicht ist schwarz von der Kohle. Er nimmt mich in die Arme. Seine lange Schicht unten im Sach ist vorbei und er ist wieder zu Hause.
Meine Mutter hat gekocht. In der Küche riecht es nach Hühnereintopf mit Kartoffeln. Wir essen abends zusammen. Nach dem Essen sitzen meine Mutter und mein Vater auf der Veranda, trinken Tee und reden miteinander. Langsam geht die Sonne im Meer unter. In der Nacht ist es dann immer so, wenn ich einschlafe, höre ich die Wellen, die Felsen schlagen, wieder und wieder. Ich denke an das Meer und ich denke an meinen Vater. Eines Tages bin ich an der Reihe.